Oder wo machen wir unsere Weizenfarm? Wir machen also ganz kleine, denke ich. Machen wir die da hinten her. Dann tun wir da. Dann haben wir da zwei und da zwei. Ja, das ist gut. Tun wir da einen Becher rein. Also einen Kübel, kein Becher, ein Kübel. Betonung auf Kübel, nicht Becher. Und Betonung liegt auf dem Kübel, nicht auf dem Becher. Und Betonung liegt auf dem Becher, nicht auf dem Kübel. Und nicht auf dem Becher. Und es ist ein Becher und kein, es ist ein Kübel und kein Becher. Und ja. Und ich bin doch am Rumschissen, genau. Ich habe es begriffen. Das war auch nicht ziemlich schwer gewesen, zum Erraten, das muss man auch sagen. Habe ich jetzt an meine Axt vorgerührt? Einfach nicht. So, das ist eine unendliche Wasserquelle. Das heisst, wir haben jetzt da immer Wasservorrat. So cool. Ah nein, das finde ich eigentlich nicht gut. Eigentlich wäre ich dafür, dass wir da hinten das machen und den da rausnehmen. Genau so. Ah nein, voll nicht, das machen wir nicht. Das ist ein Scheissdreck, den ich da machen wollte. So, das ist gut. Dann brauchen wir Hau. Kann man die auch mit Eugelit machen schon, oder? So. Gut, dann haben wir eine Eudialit-Hau. Dann machen wir da gerade nochmal so eine Kiste. Juhu. So cool. Ich find's auch cool bei dem Texturenpack, also bei Minecraft. Du machst ja einen Eimer, machst du ja aus Ding. Aus, wie heisst's? Holz, nein, aus Eisen. Also in Minecraft. Und jetzt müsst ihr unten schauen, wenn ich das Tropfenwasser ausleere, dann habe ich ein Holzding. Und wenn ich es wieder rausnehme, habe ich ein Eisen. Und das ist, weil das Tropfenwasser gibt's ja im normalen Minecraft nicht und dann wird halt auch die Textur vom Kübel verändert. Das dann in Kombination mit dem Tropfenwasser da halt anders aussieht, oder? Verstehen, was ich meine? Ja, finde ich auch nicht, aber das ist sicher verständlich gewesen. Hoffe ich. Gut, dann brauchen wir da die 6 Felder. Und tun da unsere Sämli pflanzen, die wir da unter fleissigen, aus dem grössten Aufwand geerntet haben. Das da ist eine kleinere Reihe, damit die mal da sitzen. Gut. Was könnte man noch so ein bisschen abpflanzen in unserem coolen Gärtli? Busbomb. Nein, Busbomb haben wir eigentlich schon dort unten. Was gibt's noch? Melonen, genau. Nein, Melonen haben wir nicht. Melonen müssen wir in die andere Welt. Kürbis. Kürbis haben wir auch nicht. Was haben wir denn? Was haben wir denn? Wir haben nichts. He? Ja, das ist sehr cool, wenn wir nichts haben. Nichts zum Abpflanzen jedenfalls. Gehen wir mal schauen, wie das Gärtchen von oben aussieht. Mal ist doch ganz hübsch. So mit ein paar Blümchen. Dort eine kleine Weizenfarm. Je nachdem können wir dann die ein bisschen verlegen. Dann machen wir dort noch ein kleines Gärtchen und da noch ein bisschen etwas. Und mal, das finde ich jetzt eigentlich ganz schick da. Aber was wir vergessen haben, das da. Oh, das ist jetzt ganz wichtig gewesen. Das hat jetzt die Welt bewegt, weil ich dort ein Ticket-Holzspole angesetzt habe. Jetzt ist nämlich genau nichts passiert. Ja, das wollte ich noch sagen. Genau, eigentlich könnte man, zum da auch noch ein bisschen Urwald-Feeling in unseren Garten bringen, ein paar Bambu-Dinger ansetzen, die dann da so schön wachsen, oder? Findet ihr nicht auch? Eben habe ich schon gewusst, dass ich das auch finde. Das kommt weg. Und dann werden wir da ein bisschen Bambu abpflanzen. Dann haben wir da auch unsere kleine persönliche Bambufarm im Garten, oder? Ist doch auch schön, braucht man ja auch mal, oder? Eben, und habe schon gewusst, dass ihr das auch findet. Dann können wir eigentlich da noch ein bisschen einen ansetzen und dann wächst ein bisschen da noch einen und dann sieht das so ein bisschen viel urwaldmässiger aus, wenn wir da noch ein bisschen Bambu haben. Und da hinten halt ein bisschen mehr. Da kommt noch einer an. Was haben wir da noch? Wir können die auch wieder abreißen, wenn sie nicht gut aussehen. Was sowieso der Fall wird sein, aber. Voll rocking! Boah, die Musik, voll geil. Genau, und Baum können wir ja theoretisch auch sitzen. Dann setzen wir da noch eins. Und da. Und da. Und da hinten kommt ja dann Ding an nachher. Das weiß ich nicht, wissen, was ich da noch machen will. Das ist zwar ziemlich offensichtlich, aber ich mache jetzt das trotzdem da mal noch kurz. Komm weg. So. Später können wir dann vielleicht auch noch eine automatische Weizenfarm machen, aber das wird dann noch ein Zeitchen gehen. Also natürlich können wir dann die automatische Weizenfarm am Grund bauen, oder? Das ist doch schon klar. Das haben wir schon von Anfang an gewusst, dass ich das mit Ideenklauer bin, oder? Momol, dann sieht es jetzt das Ganze sieht jetzt schon richtig urwaldmäßig aus. Aber eigentlich fehlt noch etwas, nämlich da so ein Bambu. Ja, das ist jetzt wichtig gewesen. Ich habe sowieso Bock, jetzt einfach mal da ein bisschen rumsäckeln und einfach mal ein bisschen Bambu verstreuen. So ein bisschen voll hobbylos, oder? Das muss auch mal sein. So ganz hobbylos Fackel ansetzen. Nein, Bambu verteilen. Das habe ich jetzt mal Bock. Keine Ahnung warum, ich habe jetzt einfach Bock zum da rumsäckeln und ein bisschen Bambu verteilen. Und ja, ich weiss, dass es jetzt gerade ein bisschen behindert aussieht, wenn ich da durch die Gegend säckle und einfach nur Bambu verteile, aber hat jetzt mal müssen sein, oder? Haben da so ein bisschen cooleres Feeling. Und der stört mich jetzt da gerade ein bisschen, der Baum, das ist ein Böse. Oh, jetzt habe ich einen Lemon. Haben wir einen Lemon. Sorry. Ich tue mich da immer in den Vordergrund stellen, dabei sind ja eigentlich hier die, die da voll im Vordergrund stehen, oder? Und darum muss ich ein bisschen schauen, dass ich ein bisschen mehr mir sage und nicht einfach immer nur ich will. Wir sind ja da gar keine egozentrische Menschen, die ja, machen dann häufig und gerne ein bisschen rumschiessen, oder? Das sind wir ja gar nicht. Das sind wir nie auf die Idee gekommen. So. Doch, jetzt haben wir etwas Schönes geleistet, finde ich. Muss ich also mal sagen, oder? Dann würde ich sagen, wir gehen Obsidian abbauen. Das heisst, wir tun jetzt alles, was genau einen Busch können machen. Ja, bitte jetzt nicht. Okay, ich sage jetzt nichts. Nein, ich sage jetzt nichts. Gut, dann kommt das noch da rein und den Wasserkübel können wir eigentlich da rein tun. Da oben. Und was braucht man noch nicht? Die Lemon brauchen wir nicht. Den können wir brauchen. Die 4 Dreck können wir auch brauchen. Den können wir eigentlich nicht brauchen, aber den nehmen wir jetzt mit. Ticket Hörtspöl. Kommt da rein. Und Atau. Also zuerst können wir noch ein bisschen schlippern. Go pennen, go schlippern, go sich aufs Ohr legen, go, was gibt's noch? Go schlafen natürlich, klassisch. Oh, so blöd. Jetzt haben wir dort noch das Blatt verhauen, das tut mir ja als Jüli leid, also muss ich ja schon sagen. Hey, da geht man irgendwie immer runter. Hopp, hopp, hopp. Ist komisch. Egal. Komm jetzt, steig da ins Bett, du Grüssel. Ich will ins Bett. Wieso geht jetzt das nicht? Hallo? Ich will ins Bett liegen. Mit dem Schwert geht's. Da bin ich überzeugt. Nicht. Nicht. So blöd. Hey, ich fühle mich verarscht. Jetzt geht das nicht. Jetzt geht's. Juhu! Jetzt sind wir besser, weil jetzt das gegangen ist. Dann machen wir das halt nur so. So soll's gehen, oder? You can only sleep at night. Du kannst nur nachts schlafen. Oh, Telefon läutet. So blöd. Das kümmert mich jetzt eigentlich nicht. Wow, voll runtergeseicht. So, dann haben wir wollen gehen, einen Busch pflanzen. Mit unseren Blättern. Eigentlich hat es noch gar keinen Platz für einen Busch. Das machen wir jetzt nicht, aber die Blätter können wir trotzdem da außen in Dinge tun. Ja, unsere Truhe. Und Tau auch gerade. So. Und dann würde ich sagen, gehen wir auf Obsidian-Abbautour. So. Das geht nicht. Merke ich gerade, weil wir keine Diamanthacke haben. Wir haben ja wieder weit studiert. Also ich. Ich habe wieder weit studiert. Das wissen wir alle, dass ich immer sehr viel studiere, wenn ich durch Minecraft gehe. Das ist klassisch, wenn man da sehr viel studiert und Minecraft gamet dabei.